Für Ex-Bachelor-Kandidatin Jessica Paschka und ihren Johannes Haller ist es gerade ihr ganz eigenes Märchen, das die beiden schreiben. Töchterchen Hailey Sue, das im Mai 2021 das Licht der Welt erblickt, macht das Glück der Turteltauben komplett. Doch eine Sache zum perfekten Happy End fehlt dann doch noch: der Ring am Finger. Im verschneiten Zillertal in Österreich wird dieser Traum nun kurz vor Weihnachten Wirklichkeit für das Paar. Die Influencerin teilt auf ihrem Instagram-Kanal bezaubernde Impressionen des schönsten Tages im Leben. In weißen Luxus-High-Heels von Jimmy Choo wird sie vor den Traualtar treten. Bei den Vorbereitungen scheint die Neumama die Ruhe in Person und noch dazu bester Laune zu sein, was wohl auch an der mentalen Unterstützung ihres kleinen Lieblings liegt. Die Location in dem Winterwunderland ist bezaubernd, die Dekoration märchenhaft. Mitten im Schnee nehmen gleich die Gäste auf den gemütlichen Bänken Platz. Und dann geht es endlich los. In einer traumhaften Robe mit meterlanger Schleppe, Blütenapplikationen und nacktem Rücken schreitet die 31-Jährige zu ihrem Liebsten. Durch die Aufregung scheint ihr wohl so warm zu sein, dass sie die Minustemperaturen in ihrem schulterfreien Kleid nicht spürt. Johannes empfängt seine schöne Braut in einem grauen Anzug vor einem mystischen, blütenverzierten Tor. Nach der Trauung wollen die Liebenden es nur noch in die ganze Welt hinausschreien. Also es ist offiziell! Bitte.